Ja, hallo, herzlich willkommen auf meinem Kanal. In diesem Tutorial möchte ich euch vorstellen oder beibringen, wie ihr mit Hilfe einer Apps eure iMac oder Mac Computer, wenn der Lüfter zu laut ist, wie ihr das regulieren könnt und das leise einstellen könnt. Als nächstes müsst ihr direkt auf eure Browser und macht euch auf der Suche nach SSD Fan Control und dann. Ich würde hier diese wählen mit der meisten Bewertung von den Sternchen, dass die Software eigentlich sehr gut ist. Dann draufklicken. Kleinen Moment warten. Und dann hat man hier SSD nach SSD Einbau, Lüfter, iMac laut durchgehen auf volle Touren. Da gibt es keine Möglichkeit, das leise zu stellen, aber mit diesen kleinen Apps oder Programmen würde man das direkt hinbekommen und da würde der Mac ganz leise klingen. Hier nochmal der Download. Auf dieser Seite kann man sehen, was da alles ist, na, wie man das reguliert. Und da müssen wir jetzt zum Download gehen. Gehen wir zum Download hier hin. Dann wird das Programm direkt runtergeladen. Ich zeige nochmal auf alles im Pfeile einzeigen. Also ich male ihn direkt auf. So. Dann haben wir schon SSD Fan Control. Also ihr könnt es direkt bei eurem Mac installieren nach dem Umbau. Für den Lüfter. Ansonsten, also könnt ihr auch direkt, also auch hier auf der Rakete, da habe ich das schon bei mir drin installiert. Und jetzt zeige ich euch mal kurz, wie es klingt, wenn ihr das nicht drin hättet, dieses Programm. Kleinen Moment, ich stelle mal ganz schnell auf laut. So. Jetzt reguliert er das automatisch. Geht ganz hier sieht man, dass er schon runtergeht. Wenn ich manuell will, dann kann ich das ganz schnell wieder runter bekommen. Mein Rechner hat auch 47 Grad. Ist auch ein bisschen heiß. Also auf 2000 ist optimal, hört man auch nicht so viel. Gut. Das wäre es. Und dann das funktioniert auch einwandfrei. Ich habe diese Software schon länger bei mir drin, nach dem Umbau von meiner SSD-Festplatte. Das funktioniert wunderbar. Wenn eure Rechner laut ist, würde ich euch diese Software empfehlen. Wenn euch dieses Video gefallen hat, dann nicht vergessen zu liken, einen Daumen hoch und ich hoffe viel Erfolg mit diesem Video. Viel Spaß.